Schön das riecht. Und Expo Express mit einem 46.1 nur laut Ludwig bzw. der Mannschaft und laut 14 Runden 2 Mannschaften, 3 Mannschaften und 3 Starter. Das ist das Doppelsieger-Auto von vor 30 Jahren, also der Stelle auch. Thank you.
Ja, und so eine knappe Partie, die Morgen erlaubt, das ist natürlich auch für das Ende morgen hier, was nahtlos die EM-Finale der aktuellen EM über die Bühne gehen würde. Und die ganz gespannt waren, der zweite Hektar aufgeschnaubt war, wird sich natürlich der Block das wird dann nicht hochgeschnaubt, damit man mal vorne ist. Aber ich sag dir eins, Stefan Buch, so wie der hier unterwegs ist, der Landguter mit seinem Alpha, das Original aus nach 96, der will sich eigentlich sagen, ich glaube, die einen Grund haben. Das ist das Thema, ein Auto aus der Ja, das ist ja wirklich alles, was passiert. Du warst da, und der Stefan reißt sich da die Szene aus. Die waren jetzt schon weg. Da gibt es dann so zwei. Da wird dann nur, dass der Staat dann noch was aufmachen wollen. Wenn du glaubst, dass du dich einfach so überholen kannst. Das war so weit, aber vorne steht und einfach weggekommen ist. Nichts Schlimmes passiert, aber das Auto, ich sage, der Fahrer geht ja auf jeden Fall vor, das Auto ist, wie gesagt, an einer günstigen Stelle ist im Training abgehoben und wird man vermuten, das wird auch nicht mehr aufgenommen, aber das ist nur ein Tipp von uns, den wir hier haben, da kann ich nicht genau sagen, ob das dann auch so ist.
Ja, wobei, das ist ja nicht so zwei.